Hallo und herzlich willkommen zu einem weiteren Update-Video hier von der Baustelle. Und wie ihr schon sehen könnt, der Boden ist meiner Meinung nach so weit durchgetrocknet, dass man jetzt hier weitere Arbeitsschritte durchführen kann. Das heißt, der erste Schritt wird sein, dass ich ein paar kleinere Unebenheiten mit einem Schleifer mal jetzt ein bisschen ausgleiche. Es sind nur ganz kleine Probleme, manchmal an dem Übergang oder da, wo es ein bisschen tiefer war, was ausgeglichen werden muss. Das ist gar nicht viel, an sich ist es sehr, sehr eben geworden. Was ihr natürlich jetzt auch seht, es ist jetzt nicht 100%ig durchgetrocknet, aber sagen wir mal 99%. Man sieht natürlich doch da verschiedene Farbtöne. Dafür haben wir ja extra die Bodenfarbe gekauft. Die ist inzwischen auch angekommen, dazu später noch mehr. Aber ich glaube, das macht einen großen Unterschied, wenn das jetzt hier wirklich in einem Farbton mal gestrichen sein wird. Das heißt, das Erste, was ich jetzt hier als nächstes für den heutigen Schritt bei diesem Baustellenupdate machen muss, ist, dass ich, wie gesagt, den Boden einen Teil davon abschleifen werde. Und dann ist der nächste Schritt schon, den Boden zu streichen. Und ich glaube, es wird einen riesen Unterschied machen, wenn das dann hier, Entschuldigung, aussieht wie aus einem Guss. Und ich hoffe, das sieht auch wirklich so aus, wie ich mir das Ganze vorstelle. Wie ihr merkt, ich habe immer noch ein bisschen Probleme mit dem Heuschnupfen, Erkältung. Aber ich mache jetzt hier weiter und meine Stimme kommt auch irgendwann sicherlich wieder zurück. Und zwischendurch mal ein ganz anderes Thema. Ich habe ja die Bodenfarbe bestellt, wie ihr wisst. Wir sind jetzt hier gerade im anderen Raum hier oben. Und es sind 2 Behälter, die sind per Post gekommen, weil ich habe es schon in einem Video gesagt, das, was ich haben wollte, gab es in keinem Laden in der Nähe. Also habe ich das Ganze bestellt. Schaut euch mal an, wie dieser 10 Liter Eimer aussieht. Der ist total verbeult. Der Karton sah überhaupt nicht so aus. Was aber noch viel lustiger ist, ist der große Eimer mit den 20 Litern. Ich weiß nicht, ob ihr das jetzt sehen könnt, aber der ist tatsächlich hier teilweise ausgelaufen. Wobei der Karton, jetzt habe ich Farbe an den Fingern, auch nicht so aussieht, als wäre mit dem groß was passiert. Es ist ja eigentlich auch gar nicht schlecht verpackt, aber keine Ahnung. Ich habe es jetzt noch nicht irgendwie reklamiert, weil es ist, glaube ich, nicht so viel Farbe von dem Großen. Das sind 30 Liter zusammen, die müssen eigentlich locker reichen. Ich glaube aber nicht, ohne dass das Problem groß ist, dass da jetzt ein bisschen was rausgelaufen ist. Das muss ich mir mal anschauen, genauer. Aber Farbe bestellen per Post ist vielleicht doch nicht die schlauste Sache. Ein weiterer Tag bricht an und ich habe tatsächlich, nachdem ich angefangen hatte, hier teilweise ein paar kleinere Unebenheiten, die sich ergeben hatten, dadurch, dass ich hier sehr viel Fläche zu gießen hatte, ein bisschen abzuschleifen, hat sich gezeigt, dass sich der ganze Boden deutlich hübscher wird, wenn man ein bisschen drüber schleift. Und ich habe mir dann ein größeres Gerät genommen, um komplett den Boden einmal drüber zu schleifen. Es liegt jetzt momentan noch überall Staub, wie ihr sehen könnt. Aber wenn man so mit der Hand drüber geht oder mit dem Fuß, sieht man, dass der Boden sehr, sehr viel glatter und auch einheitlicher ist. Ich werde jetzt als nächstes hier einmal durchsaugen, wird wahrscheinlich ein bisschen dauern. Fenster ist natürlich offen, damit der ganze Staub, der gerade noch hier in der Luft war, sich auch ein bisschen verzieht. Und ja, ich werde jetzt hier alles einmal durchsaugen. Und dann wäre der nächste Schritt tatsächlich, dass wir anfangen zu streichen den Boden. Und dann sind wir eigentlich mit dem Boden fertig. Wir müssen noch ein paar Stellen an den Wänden noch mal ein bisschen nachstreichen. Aber grundsätzlich sind wir dann, wenn der Boden gestrichen ist, so weit, dass wir hier eigentlich anfangen können, Tische reinzustellen. Wie gesagt, ich werde jetzt erstmal durchsaugen und dann denke ich, schauen wir uns das Ganze nochmal an, bevor ich hier mit dem Streichen anfange. So, ich habe jetzt etwas mehr als die Hälfte gesaugt. Tatsächlich dauert das echt ziemlich lange, weil man echt ordentlich saugen muss und man natürlich dauernd Unmengen an Staub oder Sachen, die man abgeschliffen hat, hier drin hat. Aber man sieht jetzt ganz deutlich, dass der Boden zwar immer noch unterschiedliche Farben hat, aber auch sehr gut durchgetrocknet ist und eben auch jetzt deutlich glatter aussieht. Das ist auf jeden Fall super gut. Saugen werde ich dann noch weitermachen müssen, aber ich denke, dass wir das heutige Video jetzt nicht komplett machen, so dass ich jetzt hier alles fertig mache, denn das wird auch einige Zeit dauern und es gab ja schon länger gar kein Video mehr. Was ich aber gerade noch gemacht habe, ich habe einfach jetzt mal die Bodenfarbe hier vorne in der Ecke getestet, wo es schon gesaugt ist. Und es ist noch ein bisschen nass. Ich habe es einfach mal hier so, ja, vielleicht ist es ein Quadratmeter, vielleicht ein bisschen mehr, ein bisschen weniger. Wie gesagt, die unterschiedlichen Farbtöne kommen noch daher, dass es noch nicht ganz trocken ist. Aber es ist tatsächlich so, es deckt wirklich super gut. Ihr seht auch hier, wo dieser größere, andersfarbige Klecks sozusagen ist. Der verschwindet auch sehr, sehr gut. Man sieht es hier noch ein bisschen jetzt, weil die Farbe, wie gesagt, noch nass ist. Aber ich glaube, dass das eine ganz gute Farbe ist. Die schützt den Boden. Das Ganze wird unempfindlicher. Und die dunkle Farbe macht, glaube ich, auch einen ganz guten Kontrast zur weißen Farbe im ganzen Raum. Und das Dunkle und das Weiße zusammen wird, glaube ich, nicht so sehr ablenken vom eigentlichen Geschehen im Raum, also von der Lego-Stadt.
Und ich würde sagen, ich werde jetzt hier erstmal Cut machen für dieses Update-Video von der Baustelle. Es hat wirklich sehr lange gedauert, den Boden jetzt soweit fertig zu bekommen. Ich sagte, da hinten muss noch ordentlich gesaugt werden, dann muss gestrichen werden. Dafür werde ich jetzt ein extra Video machen, einfach um euch mal zu zeigen jetzt, was so momentan hier auf der Baustelle passiert. Und ansonsten würde ich sagen, vielen Dank fürs Zuschauen. Wenn ihr es noch nicht getan habt, lasst gerne ein Abo da, gerne einen Daumen nach oben. Kommentare wie immer auch gerne gesehen. Und ansonsten bis zum nächsten Mal hier in der Brookwood. Es wird demnächst auch wieder ein Update-Video geben aus der Stadt. Und dann würde ich sagen, ja, viel Spaß beim selber bauen, selber streichen vielleicht auch. Und ansonsten würde ich sagen, bis zum nächsten Mal und tschüss.